Du hast noch nie Chili Dogs gegessen? Das ist echt ein dicker Hund. Mir fällt alles runter. Gönnt euch das. Öl in einen Topf geben, 600 Gramm Hack kräftig anbraten und zerbröseln. Das Fleisch wieder rausnehmen, etwas Öl gönnen und fein gewürfelte Zwiebeln andünsten. Eine Tube Tomatenmark rein, umrühren, karamellisieren lassen und mit Rotwein ablöschen. Jetzt die Würze. 15 Gramm Salz, 20 Gramm Chilipulver, 20 Gramm Cayennepfeffer, 10 Gramm Zimt, 10 Gramm Kümmel, 20 Gramm Knoblauchpulver und ein Esslöffel Zucker. Das Hack zurück in den Topf geben und mit 650 Milliliter Wasser auffüllen. Reduzieren, bis ihr eine dickliche Masse habt. Jetzt machen die Hunde sich schon mal ein bisschen warm, die Buns werden aufgeschnitten und ab in den Ofen. Hallo, me llamo Wurst. Chili Vanilli. Wow. Geriebener Gouda. Wie sehr liebst du Käse? Ja. Boah.